Samstag, 1.11.2025, der Frühvogeltag 90. Ja, heute sind wir mal wieder in unserer neuen Umgebung unterwegs und probieren gerade neue Runden aus. Haben wir jetzt gerade eine gefunden. Ja, hier und da mal verlaufen, aber macht nichts. Bisschen dann wieder geguckt, wo wir ungefähr sind. Und jetzt sind wir in einem wunderschönen Waldabschnitt gelandet, der sehr einsam ist, aber noch ein gut gehbarer Weg ist. Und irgendwie ein paar hundert Meter weiter vorne müssten wir wieder auf unseren Stammweg kommen. Wir lassen uns überraschen und genießen im Moment gerade unsere Abenteuerlust. Euch ein wunderschönes Wochenende. Ciao.